Everybody get your fucking hands up. Ja, moin meine lieben Freunde und herzlich willkommen zum neuesten Video, das mal in Zürich. Wir gehen an ein YouTuber-Treffen, beziehungsweise ich weiß nicht, ob das ein inoffizielles YouTuber-Treffen ist, nur mit YouTuber oder auch mit Zuschauern, weil ich habe da, weiss ich jetzt nicht mehr, ich habe gar nicht mehr nachgefragt, aber der Fakt ist, dass ich komme und ich kann mal wollen zeigen, wie ein Landei in Zürich fährt. Entschuldigung, wenn ich so durcheinander bin und ihr hört wahrscheinlich auch ziemlich gut das Navi. Aber wie so ein Landei in Zürich unterwegs, ich habe mich eigentlich nicht grossartig verfahren. Und jetzt durch links wahrscheinlich, ja. Seite, ja. Wie ein Landei in Zürich fährt. Ich habe mich nicht grossartig fest verfahren, nur ein bisschen. Sagen wir vielleicht 5 Minuten verloren oder allerhöchstens 10 Minuten verloren. Und habe ich gedacht, ich tue aber kurz, nur kurz als Info, ein bisschen vorne, bevor ich beim Zürich Hauptbahnhof, wo das Treffen ist, ankomme, anfange aufzunehmen. Nicht, dass ich da ein stundenlanges Treffen, stundenlange Fahrt aufnehme. Aber es ist... Wenn ich denke, warum fahrst du so komisch? So, ich habe ja keine Ahnung, wie die Strassenführung ist. Und dann gibt's auch noch Tram. Also ich wollte jetzt nicht blöd wie ein alter Opi tönen, der nicht fahren kann, blöd gesagt. Aber es ist wirklich so, ich bin mit dem TÜV, also mit dem 125er bin ich vielleicht einmal, ein, zweimal, wo ich musste den Service bringen in Zürich mit dem TÜV. Und dann mit dem einmal letzten Sommer oder vorletzten Sommer, weiß ich nicht mehr, mit dem jetzigen. Aber sonst bin ich so gut wie nie in Zürich. Ich bin Winterthur, viel in Winter, da liebe ich, aber in Zürich bin ich eigentlich nicht viel. Obwohl, jetzt muss man ganz ehrlich sagen, es sind wenig Leute, es sind wenig Auto auf der Straße, sehr wenig. Und dann ist das auch im Ganzen auch noch chilliger. So, sind wir eben unterwegs zum Bahnhof. Ich habe zuerst überlegt, ich schaue, dass ich mich nicht verfahre. Ich habe zuerst überlegt, mit dem Zug zu gehen, ja, ich und Zug, aber ich habe gedacht, hey, wenn er von da, wo ich wohne, direkt auf Zürich fährt. Aber dann habe ich gedacht, du, aber nein, ist auch dumm, weil ein Weg kostet sicher 30 Franken. Und wenn ich schon einen TÜV habe, für 30 Franken kann ich den TÜV eineinhalb Mal tanken. Nur der Hinweg macht mir den Tank schon eineinhalb Mal voll. Auch wenn er so teuer ist, das musst, oder? Ja, man, ich dachte, du, komm, und für den TÜV, musst du mit dem TÜV gehen, wenn du schon ein TÜV-YouTuber bist. So, wo sind wir jetzt da? Sind wir jetzt da? Irgendwo an der Limmat. Irgendwo an der Limmat, aber mehr weiß ich ja nicht. Und nein, es ist schon hure schön. Es ist zwar, sagen wir mal, bis ich jetzt in Zürich bin, ist es eine hure Weltreise gewesen. Eine hure Weltreise, aber es ist auch schön. Ich fahre nicht hier durch. Aber es ist auch schön rund durch. Ein bisschen dürfte zwar nicht nur arbeiten damit. Dann, wo man jetzt rechts durch, dann da vorne Zollstraße. Was ist jetzt da für ein Zoll? Hauptbahnhof, Parkplatz. Vielleicht da rechts? Ah, weiß nicht. Oder da vorne. Ich sehe, dort hat es schon Parkplatz gehabt und Parkhaus, aber ich wollte eigentlich nicht ins Parkhaus. Okay, gut. Sind wir jetzt am HB. Da hat's, ja, da darfst du gar nicht rechts rein. Da sind sie am Bauen. Gut. Ah, okay, da hätte es schon Parkplatz, aber ich weiß gar nicht, wie das ist mit der TÜV. Und die einfach anstellen. Ich glaube, ich stelle das. Ja gut, aber so weit fahren kann ich jetzt auch nicht. Vielleicht hat es da vorne noch einen Parkplatz. Wenn es hat, dann muss ich grad reinfahren. Wenn es da einen TÜV-Parkplatz hat. Kurzparking SBB. Gut, ich habe das Ziel erreicht, aber ich glaube, ich will die YouTuber schon gerade erkennen, denke ich. Aber ich weiß gar nicht, wo ich genau. Da vorne hat es kleine Parkplätze. Ich glaube, ich fahre dann rechts rauf. Weil sonst bin ich nachher wieder zu weit weg vom ganzen Geschehen. Und dann weiss ich, wie lange ich für eine Rundfahrt brauche. Eigentlich fahre ich rechts rauf. Scheiß drauf, komm. Sind das Roller? Aber die Polizei steht da. Ah. Da vorne hat es Parkplatz für den TÜV. Hast du gesehen? Ja, aber muss man da zahlen? Nein, nicht, oder? Schön, gerade da unten, geil. Geil, ich kann ihn gerade da hinstellen. Da. Sehr schön. Jetzt nur schauen, wenn ich wieder rauskomme. So, ja, ich würde mal sagen, wer ist das gewesen? Wir sind angekommen. Das Landei in Zürich. Und ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video wieder, wenn ich vielleicht rausfahre oder noch ein kleines Ründel in die Stadt mache.